mit neuen Akkus unterwegs. Tja, mal sehen, wo es mich heute hin verschlägt. Ja, Schnee und Eis ist so gut wie verschwunden, Gott sei Dank. Von den Temperaturen her ist auch alles super. Passt alles. Mal gucken. Ich habe da ein bisschen was im Sinn. Da wollte ich hin. Genau. An den schönen Müllroser See. An den großen Müllroser See. So ist das. Ja, hier ist er. Der große Müllroser See. Ja, wie man sieht, ist der große Müllroser See noch mit dünnem Eis. Wie sagt man? Noch zugefroren. Die Sonne hat das noch nicht geschafft, obwohl es sehr warm ist. So, jetzt kommen wir schon der Sache etwas näher. Müllrose und die Mühle von Müllrose. Hier steht sie. So, hier machen wir einen Stoppi. Ups, es klappert die Mühle am rauschenden Bach. So ungefähr muss das gewesen sein. Jetzt steigen wir mal ab und dann erzählen wir mal ein bisschen was. Ja, ich werde mal ein bisschen was erzählen über die Müllroser Mühle. Mal sehen, ob mir alles einfällt. Also die Stadtbücher oder in den Stadtbüchern ist die Müllroser Mühle 1275 das erste Mal erwähnt worden. Und das ist schon eine ganze Weile her. Über 700 Jahre. Ja, und angefangen hat alles mit diesem kleinen Mühlenrad hier. Ja, denn hier floss die Schlaube in den kleinen Müllroser See, genau hier unten durch in das kleine Mühlenwerk rein. Und symbolisch dafür steht hier dieses Mühlenrad. Über Jahrhunderte wurde diese Mühle dann immer wieder modernisiert, hat die Besitzer etliche Male gewechselt und hat etliche Kriege überstanden, muss man mal so sagen, und produziert bis heute hier Mehl für die Region. Ja, das Erstaunliche für mich ist, dass diese Mühle seit über 700 Jahren Mehl produziert und hier auf diesem Fleckchen Erde immer noch existiert. Ja, die Jahresmenge an Mehl, die diese Mühle hier, die Müllroser Mühle, heute Oderlandmühle, produziert, sind ca. 70.000 Tonnen. Und das ist schon für mich erstaunlich. Ja, hier nochmal ein Bild von dem Haupteingang. Wie man sieht, werden hier auf dem Gelände der Mühle, der Müllroser Mühle, im Sommer Konzerte ausgetragen. Santiano, Johannes Oerding, Sarah Connor hat hier auch ein Konzert gegeben. Hier war was los. Also auch ein aktueller Ort heute noch. Ich habe aber leider nichts. Ja, die Schwanis hier. Genug geschwätzt hier. Richtung Schlaubetal. So, nochmal ein kurzer Schwenk hier über den Müllroser See. Herrlich hier, ne? Ist das schön. Die Sonne hier, ein Traum. Ja, morgen soll das Wetter umschlagen. So, hier kann man noch mal gucken. Da ist die Oderlandmühle, die schon seit über 700 Jahren hier vor Ort ist. Und ich als Jungbürger hier in Müllrose oder neu ansässiger Bürger hier in Müllrose wollte das mal erwähnen.
Parallel zum großen Melroser See befindet sich der Kathariensee hier. Auch noch schön mit Eis bedeckt. Und wenn man hier über den See mit dem Kanu fährt und fährt da hinten in die Einfahrt rein, kann man eine ganz tolle Kanutour machen. Ja, und auf diesem Weg, auf dem ich mich hier befinde, das waren früher einst mal Gleise oder ein Schienennetz, das hier hinter zum Bahnhof geführt hat. Und auf diesen Schienen wurden früher Waggons für Mehltransporte, Holztransporte und so weiter genutzt. Die habe ich sogar selber noch fahren sehen, auch bis Ende der 80er Jahre. Ist diese alte Schienentrasse zu Fußgängerwegen oder zu Wanderwegen, Wege ausgebaut worden. Und das finde ich erstmal richtig gut. Und die alte Tradition der Eisenbahn ist hier natürlich Geschichte. Aber ich kann bloß eins mal zeigen. Hier zum Beispiel. Hier ist noch ein Stück Schiene zu sehen. Nicht da? Ja. Hier geht es am Melroser See entlang zum Strandbad. Heute ist ja wirklich fast wie Frühling, Mensch. Es sind ja bestimmt 12, 13 Grad. Plus, nicht minus, wie neulich. Ja, herrlich hier, ne? Mal hier durchfahren. Mhm. Ja, und das ist hier die Ragower Mühle. Heute Ruhetag. Ja, hier haben wir mal eine Karte, wo man sieht entlang der Schlaube, wie viele Mühlen das hier gibt. Da oben war Melrose, also die Melroser Mühle, die große. Jetzt sind wir an der Ragower Mühle angekommen. Dann kommt die Mittelmühle, Bremsdorf haben wir Kieselwitzer Mühle, Schlaube Mühle. Aber die schaffe ich heute alle nicht abzufahren. Das wäre ein bisschen weit. Aber Kupferhammer, das schaffen wir noch. Ja, ich überlege gerade, ob es besser ist, hier den Waldweg zu nehmen oder auf der nassen Straße zu fahren. Da spritzt das Wasser bis zur Linse hoch. Aber ich werde den Waldweg nehmen. Jo, so machen wir das. Eieiei, da lustig aus hier. Heute kein Schnee, kein Tiefschnee und ich hoffe auch kein Sturz. Aber die Strecke, die kenne ich, oft gefahren, so ein bisschen tricky, ein bisschen Offroad, ein bisschen Cross. Ab und zu sind noch so ein paar Rückstände, Schneerückstände, aber harmlos im Gegensatz zur vergangenen Woche. Stoppi. Ja.
Hier kann man schön von da runterschauen. In das Schlaubetal. Hier schlängelt sich die Schlaube durch. Nächste Stoppi. Hier fließt die Schlaube und ich muss ehrlich sagen, mit reichlich Wasser. Ja. Schön klar ist er. Tja, jetzt geht's weiter. Zack, rauf. Kamera ein bisschen hoch. Und weiter geht's. Siehste? Hier so seitlich abstürzen möchte ich nicht. Oder in den Kopf gehen knallen. Und jetzt wird es richtig lustig hier. Yes. Wow. Ei, Hassa. Und gleich nochmal. So, jetzt aber hoch hier. Ohne Schnee. Ohne Schnee. Hoch. Kommt ein Auto? Nee. Ja. Der kleine Standort nennt sich, da oben steht es dran, Kupferhammer. Ein historischer Ort für mich mal gewesen. So, und jetzt fahre ich mal um die Ecke und dann zeige ich das mal, warum das Kupferhammer hieß. Meine Handschuhe sind auch lustig. Die sind mindestens so alt wie die wie die alte Mühle in Milrose. Aber halten noch. Ja, hier auf der linken Seite steht dieses alte Gebäude. Und das schauen wir uns mal gleich nochmal an. Allez, hopp. So, hier sind wir angekommen. Ja, Mensch, ist ja offen. Also ich weiß nicht, ob man normalerweise hier rein darf. Aber dieses alte Gebäude ist ein Kupfer- oder ein Hammerwerk. Keine Mühle, sondern früher wurden die Eisen oder auch das Kupfer geschmiedet. Und die hatten hier drinnen ein Hammerwerk, was diese glühende Eisen dann geschmiedet hat. Und alles wurde damals, ist aber nicht mehr zu sehen. Hier falle ich hier noch irgendwo rein. Damals hier mit einem Mühlenrad angetrieben. Ja, weiter geht's. Tja, nun muss ich mal sagen, auch herrlich hier. Ist das geil. Manometer. Hier der alte Flusslauf. Ja, viel Wasser, muss ich echt sagen. Die Schlaube hat wirklich viel Wasser. Ja, was ich noch erwähnen muss, sag ich mal so, wie es ist. Ich habe ja hier die neuen Akkus drin. Oder einen neuen Akku. Den anderen habe ich noch in der Hosentasche. Schön warm halten. Und der läuft immer noch.
Ich bin schon die ganze Zeit unterwegs. Die anderen haben bis dahin schon 3-mal abgekackt. Plups, rein ins Wasser. Ja, das wäre es noch. Ja, nee, lieber nicht. Mein Fully, das ist der absolute Traum. Hier, wie das über die ganzen Wurzeln geht und die ganzen Löcher wegfedert, das ist einfach ein Traum. Jo. Krass, was da hinten weggefedert wird. Ich kann mich noch erinnern mit meinem Hardtail. Ich bin da mit Schmerzen zu Hause wieder angekommen. Das war manchmal nicht feierlich. Ja, das gehört alles noch zur Schlaube und nennt sich auch so. Von hier aus rückwärts gesehen fließt die Schlaube dann in den großen Hammersee rein. Ja, die Frühlingssonne, die lässt das Eis schmilzen jetzt. Ja, herrlich. So, weiter geht's. Tja, herrlich hier draußen. So die Natur zu erleben, das sieht aus hier wie Urwald. Ehrlich. Ja, das ist immer noch die Schlaube, die hier so breit ausläuft und nachher hinten ja in den Flusslauf reinfließt, der dann nachher nach Kupferhammer und Mörose führt. Die Wurzeln hier. Ja, hier bin ich jetzt an der Einmündung zum Hammersee angekommen. Und ganz hinten sieht man die Brücke. Da werde ich nicht rüberfahren. Ich werde die andere Seite lang fahren. Da fließt die Schlaube dann in den Hammersee. Und vom Hammersee in den großen Treppelsee. So sieht das hier aus. Ja, immer wieder zu sehen hier der Windbruch im Schlaubetal, wo es dann doch riesige Bäume umhaut, die eigentlich schon 100 Jahre hier stehen. Manchmal kann man sogar alte Jahreszeiten hier ablesen. Ja, den hat es natürlich auch erwischt hier. Ja, das ist, glaube ich, eine Buche oder so. Und da muss ich echt sagen, für so viel Wasser, was hier vorhanden ist, ist das Wurzelwerk recht flach. Ja. Und dann kann schon mal so ein Riesenbaum umkippen. Denn hier ist nicht viel an Wurzelwerk zu sehen. Oder das ist schon alles abgestorben. Forsthaus 100 Meter. Sieh dich um. Hier sieh dich um. Ja, mal gucken. Ach, hier steht was dran. Na, bin ich vorbei. Ja, Forsthaus sieh dich um. Herrlich hier. Schönes Essen, gutes Essen. Man kann hier auch übernachten, aber ich glaube zurzeit ist alles geschlossen hier. Hotelzimmer. Fahrradgarage gibt es auch hier. Aber alles zu. Und die werden erst in der Saison offen haben. Ja, mal gucken, was da dran steht. Forsthaus sieh dich um. Ja. Öffnungszeiten. Februar. 3.2. bis 20.2. Betriebsurlaub. Ja. Und Samstag von 11:30 Uhr.
Die haben ja bloß 3 Tage offen, dann immer, wa? Freitag, Samstag und Sonntag. Montag und Donnerstag geschlossen. Na, so kann das nicht funktionieren mit unserer Wirtschaft hier. Eieieiei. Jetzt meine Sturzebecker Straße, aber aufgetaut. Hier geht es nicht mehr im Tiefschnee weiter. Hier geht es im Motter weiter bis zu den Knien. Aber da werden wir jetzt nicht lang fahren. Wir fahren hier unten schön lang. Die alten Schlaubewege. Und schön über die Wurzeln. Oh. Zack. War ja immer alles voll Wasser. Vor 30 Jahren ungefähr. Ja, und der Zulauf, den gibt es nicht mehr, ist alles ausgetrocknet. Der würde jetzt praktisch in die Richtung weitergehen und dann in den Scherwensee fließen. Ist aber nicht mehr. Und wo hier auf der Seite Schluss ist nicht zu ergründen. Ich weiß es nicht. Ja, auf der Seite Richtung Hammersee, möchte ich sagen. Hier geht es noch einen Berg hoch und Bergsee runter. Da muss irgendwas verstopft sein. Denn der Hammersee hat viel Wasser. Aber es kommt hier nichts an, leider. Frühling naht, ich kann ihn fast riechen hier. Ach, herrlich hier draußen. Richtig schön Sauerstoff ohne Ende. Genau. Und jetzt schauen wir gleich auf den Scherwensee. Hier kommt er. Ja. Der ist noch schön zugefroren. Ei, dupp, dupp, dupp. Und schwupp. Rein damit. Ja, wenn ich immer so über alte Gebäude, alte Häuser, alte Städte und so weiter spreche und das zeige, dann fällt mir immer ein, wie alt ich eigentlich bin. Und wenn ich das anderen Leuten erzähle, dann denken die, ich habe immer einen Vogel oder sowas. Denn ich sehe hier kaum einen in meinem Alter mit einem Mountainbike im Winter, im Sommer, im Herbst durch den Wald robben. So, kurze Pause, Stoppi. Meine Kamera. Mal so ein bisschen umdrehen hier. Ja, Akkuwechsel. Also der hat jetzt gut 1,5 Stunden gehalten. Und das ist schon viel. Also neuer Akku war richtig. So, und hier sieht man noch so ein bisschen Eis auf dem Scherwensee. Unsere Eichhörnchen, oder ich weiß nicht, ob es mehrere sind oder eins nur. Die kriegen ja jeden Tag Erdnüsse. Aber das sieht ja auch dementsprechend so aus bei uns hier.